Alter, habe die Ehre, wir sind heute in der Alpenrose und ich zeig euch heute, wie man Schwammerl schneidet. Und ja, da könnt's mir jetzt zuschauen. Gestern Mittag ist Zander gegangen. Echt? Deswegen hab ich keinen mehr gehabt. Ja, genau, das wird passen. Ja, wir haben Schubladen aufgemacht, da haben wir gedacht, Alter, was da passiert. Ja. Schaut, ich strichel da die Schwammerl so ein. So machen wir das. Damit man das sieht. Dann habt ihr da eine andere Brat-Option. Brat-Option. So, den anderen Schwammerl, den hab ich immer einfach so und dann schneiden wir uns da so Renken runter. Zack, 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 zack. So. Sigi, was machst du da? Eier. Ohr. Was willst du nicht? Ja, egal. Oh, die Schwammerl, die ich geschnitten hab, die eignet sich perfekt fürs Risotto. Und die anderen könnt's einfach auf dem Grill anbraten und dann schauen die richtig geil aus von der Farbe her. Ja, dann wünsch ich euch alle einen geilen Tag. Haut's rein, geschmeidig bleiben, habe die Ehre.